Heute zeigen wir euch das Set 1024-2, den Mini Cooper, bestehend aus 1077 Steinen. Yeah! Ja, wir gucken uns das Ganze mal an. Erstmal den Karton. Ich zeige euch mal, was hier so bei ist. Hier ist die Frontseite. Ich freue mich tierisch auf dieses Gefährt. Meine Schwiegermutter fährt zwar den neuen Mini, bin aber ein ganz, ganz großer Fan und gerade der alte, der ist einfach nur klassisch, einfach nur geil. Ich bin total gespannt drauf. Wie man hier vorne schon sieht, viele, viele Teile. Ich frage mich sowieso, ey, wie haben die das überhaupt hingekriegt? Ich freue mich schon drauf, das Ganze hier aufzubauen. Wir gucken uns einfach mal den Karton an. Hier sieht man auch noch mal so ein bisschen die Frontseite, die Seite und auch hinten. Es ist wirklich, man kann erkennen, dass es ein Mini ist. Ich finde es genial. Hier hinten sieht man auch noch mal die Vielzahl der ganzen Bausteine, die hier sind. Ich brech ab, wirklich. Es ist genial. So, die Rückseite, sehr futuristisch auch gemacht. Also hier sieht man wirklich, welche Funktion dieses Fahrzeug auch eigentlich hat. Die Türen lassen sich öffnen, der Sitz lässt sich nach vorne kippen, das Dach abnehmen, ganz klar, damit man auch ein bisschen reinkommt. Guckt euch mal an, wie detailreich dieses Armaturenbrett ist. Die Heckklappe, aufklappbar, mit einem Korb, mit einer Decke drin, perfekt zum Picknick. Und natürlich darf das Ersatzrad unten auch nicht fehlen. Sehr schön. Hier vorne die Motorhaube kann man auch öffnen, Motor ist auch mit drin. Ja, ich würde sagen, fangen wir doch einfach mal an. Wir machen es jetzt mal auf. Ganz vorsichtig. So, und dann schauen wir mal, was alles in der Kiste drin ist. So, da haben wir Tüte Nummer 2, Tüte Nummer 3, Tüte Nummer 3. Wow, das sind zweimal drei Tüten. Tüte Nummer 1. Nochmal Tüte Nummer 1. Tüte Nummer 2. Nochmal Tüte Nummer 3. Tüte Nummer 2. Also wir sehen, wir haben zweimal die 1, dreimal die 2, dreimal die 3 und das dazugehörige Aufkleberset, wie man hier sieht, mit der Bedienungsanleitung. Ich packe das auch hier mal schnell aus. So, packt das Ganze hier wieder in den Karton rein. So, genau, Mini Cooper, die Aufkleber dafür. Die Nummernschilder, entweder ein deutsches Kennzeichen oder ein englisches Kennzeichen. Also ich würde vorschlagen, oder halt hier unten noch ein amerikanisches, ich würde vorschlagen, wir machen, so wie sich das gehört, die englischen Kennzeichen ran. Ja. So. Jetzt muss man nur wissen, welche Farbe kommt jetzt vorne ran. Ich war mir nicht mehr ganz sicher, aber ich gucke einfach hier drauf. Hier sieht man, weiß kommt vorne heran und gelb sieht man hier, kommt hinten dran. So, 2 Bedienungsanleitungen sind auch mit dabei. Sehr schön. So, das war das Paketinhalt. Der Inhalt. Wir packen einfach mal die Packung schon wieder weg. Ja, und dann würde ich sagen, fangen wir an. Und ich wünsche euch viel Spaß. From this moment, how can it feel this wrong?